Einen wunderschönen guten Morgen! Wir freuen uns sehr, dass wir heute bei euch spielen dürfen. Wir sind die Joris Hering Blues Band, wir kommen auch aus Berlin. Und das nächste Stück ist über eine Sache, die wir schon lange nicht mehr hatten. Mancher wird schon sehntüchtig darauf warten. Das Stück heißt Regen. Regen kommt und bleibt für Tage und will nicht mehr gehen. Endlich ein Telefon, das funktioniert. Ich tausche Groschen an, mal seh, was passiert. Jetzt ist die Puppe fertig. Es ist alles dran. Sitte von Flingen Food Sieh die Funken fliegen höher Die Funken fliegen weiter Danke, danke, danke.